Ja, mit dem Schwung aus der Champions League wollen mer jetzt in der Liga gewinne. Wir spielen nämlich gegen Norwich City. Ach so, da schaut's wieder nix so rosig aus. Dann tun mer mal den da außer. Der bleibt daheim. Pass auf, dann halt. Moment, den nemme mer mit. Den nemme mer mit. Und die bleiben jetzt einfach mal so. Vorerst. So, wie gesagt, wir müssen gewinne. Die letzten drei Ligaspiele haben wir, ja, unentschieden gespielt oder verloren. Und haben dadurch einige Punkte liegen lassen. Deswegen sollten wir jetzt gewinne, dass wir wieder nach oben kommen und nicht den Anschluss verlieren. Sonst geht's uns nämlich so wie letzte Saison, da sind wir nämlich danach ziemlich weit hinten gehängt. Martin. Whittaker. Ja, Demba Ba erwischt den. Und Ronaldo, da ist er doch. Zur richtigen Stelle. Und ich denk, der ist jetzt wirklich aufgewacht. Denn jetzt trifft er. Ich glaub, der hat die letzten drei Spiele getroffen. Und somit können wir ja endlich die Jagd nach oben starten. Ben Arfa. Da war er schon wieder, Ecke. Ja, in die Hände von Rudy. Tierney. Snodgrass. Bennett erwischt den. Und Farfán klärt zur Ecke. Es gibt noch mehr Ecke. Und wir sollten unbedingt schauen, dass wir nicht allzu viele Gegentore kriegen. Also es schaut nicht so gut aus in der Tabelle, denn wir haben einige Gegentore. Wir sind schon eine ziemliche Schießbude. Was war denn das jetzt? Ja, also man kann sich ja alles irgendwie hinbasteln. Ja, das ist der Ausgleich. Da haben sie das ja wieder gut zusammenbastelt, ne? Jetzt haben wir wieder Gegentor. Ich glaub, wenn wir so weitermachen, dann haben wir am Saisonende 50 Gegentore. Ich glaub, wir sind jetzt schon bei 17. Oder 16. 16, 17 Gegentore haben wir schon. Und das nach, weiß nicht, 10 oder 11 Spielen. Ist ja im Grunde nicht so toll. Ja, Ronaldo an den Pfosten. Ja, den erwischt wieder der andere nicht. War wieder Foul. Pfeift er überhaupt nix. Also, der ist schon ein bissel komisch, der Schiedsrichter. Er pfeift viel gegen uns, aber nicht für uns. Also hier und da kann er schon mal ein Foul pfeifen. Wo's die anderen so verüben. Nächste große Chance. Also jetzt, glaub ich, haben wir gleich das zweite Gegentor. So, kein Abseits, Ronaldo. Ja, den kriegt er nicht rein, ja. Es gibt Ecke. Das war vielleicht nicht so gut. 2 gegen 1. Und der Torwart hat den. Den hat er nicht. Ja, da war Demba Ba wieder zur richtigen Stelle. Und wenn er alwats vorm Torwart erscheint, dann is er immer gefährlich. Boah, schöner Pass vom Farfan über die ganze Abwehr. Also wir führen wieder und wir sollten jetzt endlich mal die Führung halten. War ja in den letzten Spielen aa nicht so der Fall. Demba Ba erkämpft sin. Wo ist denn Dodo? Und es gibt Einwurf für uns. Ganz gut. Ja, das war gut gemeint. Holt, Snodgrass. Wir sollten die mal vom Ball trennen. Also die haben zu viel Platz da vorne. Und es riecht nach Gegentor, also die kämpfen ganz schön jetzt. Ronaldo. Oh, Demba Ba an den Pfosten, das war jetzt natürlich super gewesen, wenn er gesessen hätt. Oida, also Norwich kämpft, als dät's da gar nicht um alles gehen. Oida, jetzt ist die Riesenchance da. Glück gehabt. Ja, war abseits. So was übersieht der Schiedsrichter natürlich nicht. Da ist er immer dann der Schnellste. Bennett. So, Zeit lassen. Und wir haben Halbzeit. Gott sei Dank. Also Norwich City, die kämpfen. Die wollen sich nicht das irgendwie abnehmen lassen. Die wollen da auch irgendwie einen Punkt haben. Und ich glaub, ich mag wechseln. So, wir bringen Schär einer, der ist nämlich etwas flotter als Oscar. Denn Ben Arfa war eigentlich nicht so der beste Moment. Ja, zu leicht lassen sie den Ball abnehmen. So, Neeskens, ganz gut. Es gibt Ecke. Und Demba Ba mal wieder, ja. 2:1. Na, 3:1 heißt's schon. 3. Und sein zweites Tor in dem Spiel. So, langsam aber sicher sind wir auf der sicheren Seite. Wird eh Zeit. Johnson. Un widder Snodgrass, der fightet a ganz schön. Ronaldo startet. Un wir haben Einwurf. So, in die Hände von Rudi. Ja, das war misslungen. Da wollt ich nämlich auf Farfán spielen. Ja, das gibt's doch gar nicht. Schon wieder zwei Gegentore. 3:2 nur noch. Tja. Also ich glaub wirklich, dass wir am Ende der Saison 50 Gegentore haben. Wenn nicht mehr, wenn wir so weitermachen. Aber im Grunde kann's uns egal sein. Solange man, weiß nicht, viele Punkte auf dem Konto hat. Nächste Ecke. Ja, war wieder Chance. Und die geben nicht auf, unglaublich. Die kämpfen da, als das so, weiß nicht, um die Champions League. Und denen trau ich auch noch einen Ausgleich zu. Also die kämpfen wirklich um jeden Meter. Und wir haben noch einen Haufen Zeit. Also sicher sind wir noch nicht. Ja, den erwischt er nicht. So. Und das ist der Hattrick, der zweite für Demba Ba. Und der macht jetzt das 4:2, also muss da irgendwann mal gelangen. Wir müssen doch irgendwann mal die Moral von denen brechen. Oder besser gesagt, den Siegeswillen. So, Whittaker. Schon wieder. Alter, das gibt's gar nicht. Ja, also jetzt haben sie schon wieder das dritte Tor geschossen. Ich glaub, ich mag mich korrigieren. Ich glaub, am Ende der Saison haben wir 60 Gegentore. Ja, also das muss doch rot geben, oder? Ja, gelbe. Also man kann schon etwas strenger durchgreifen. Ja, kein Ball drüber. Und wir sind immer noch nicht sicher. 3:4, es ist immer noch ein Haufen Zeit. Die läuft irgendwie gar nicht runter. Also schon unglaublich, gegen Barcelona haben wir kein Gegentor gekriegt. Und gegen Norwich City gleich drei. Jetzt rennt er davor, wer rennt viere? So, wieder Norwich. Martin. Ja, den sollte man vielleicht decke. Der sollte doch nicht so frei umeinander renne. Ja, da muss ich mal, warte, wo ist denn Schär eigentlich? Der spielt doch rechts auf der Seite. Ach, jetzt hätt ich gemeint, wir hätten schon wieder gefoult. Das weiß man bei den Schiedsrichter nie. Der pfeift irgendwie alles Mögliche. Und die kämpfen immer noch. Das ist Wahnsinn. Die geben nicht auf. Normalerweise sollten die am ersten Platz sein, wenn die so kämpfen. So, es gibt nochmal Ecke. Und 3 Minuten gibt's zusätzlich. Ja, das war nix. Im Grunde brauchen sie nur eine Chance. Die wollen wir ihnen aber diesmal nimmer geben. So, Demba Ba jetzt mit dem Gnadenstoß. 5:3, das muss ja doch dann erst gelangen. Mit seinem vierten Tor. Also jetzt müssen sie doch wirklich mal das kapieren, dass wir da besser sind. Hosen. Martin. Und es gibt nochmal Einwurf. Eigentlich könnt er schon pfeifen. Ich glaub, die schenken uns gleich noch einen ei. So, jetzt ist vorbei. Ja, es war torreich. Und Norwich wirklich hat nicht aufgegeben. Aber bei unseren zahlreichen Chancen haben wir fünf Tore zusammengebracht und gewinnen verdient, glaube ich. Vor allem weg wieder Demba Ba mit seinen vier Treffer, die er beigesteuert hat. Neunter, wir kommen nicht vorwärts. 4 Punkte Rückstand auf den Zweiten. 21 Tore haben wir geschossen und 18 Gegentore. Ja, wir sind genauso gut wie der Tabellenletzte. Also, also ziemliche Schießbude.